Nix mehr nix. Alles gibt. Oh, hab schon gepickt. Ich auch. Wir nehmen die zweite jetzt. Ich nehm der Mitte oben. Ich nehm links. Ich nehm rechts unten. Denk dran, halten wir aus. Irgendwo geht der Boden weg. Redler, ich nehm rechts unten. Okay, nehm ich Mitte unten. Hier geht der Boden hin zurück. Nicht sterben, nix. Ich nehm links Mitte. Ich nehm den unten. Jetzt hab ich mich auch gesagt, sorry. Einfach weiter. Ich nehm rechts unten. Rechts. Mitte. Oh. Und durch. Ich nicht. Scheiße, wieso das nicht? Ich hab noch kurz davor jetzt. Eins, zwei. Nein. Wir hätten jemanden noch wieder beleben. Wir haben's geschafft. Wir sind durch. Leitungsflüsse. Wir sind durch. Leitungsflüsse. Jawoll. Boom. Geil. Wieso wiederbeleben? Weil wir jetzt nochmal tot sind? Das war knapp. Das war knapp. Ne. Weil wir jetzt gerade nur noch eine Sekunde hatten. Deswegen. Hier hinten ist die Kiste. Boah. Ist der weniger? Hä? Das ist jetzt gerade buggy. Lauft einfach zur Kiste. Lauft einfach zur Kiste. Ist irgendwas buggy. Hol dir schnell den Loot. Und dann raus. Hab ich. Nein, ich kann doch nicht raus. Was ist das? Geht danach in die Witzel Jungs. Geht danach in die Witzel Jungs. Geht dann alle jetzt. Geht dann einfach in die Witzel Jungs. Bitte. Lass uns fahren. Was ist das? Wo willst du denn filmen? Lass sie hin die Witzel Jungs. Ja, das ist buggy. Einer fehlt noch. Bitte. Was hast du denn vor? Ja, wir müssen runterfahren. Wir müssen mit dem Luftflänfier runter. Wir müssen mit dem Luftflänfier runter. Wir müssen mit dem Luftflänfier runter, bitte. Habe ich schon alle drin? Nein. Lange fehlt noch. Einmal mal wieder mitnehmen. Vielleicht klappt das ja. Sonst müssen wir hier echt nochmal neu reinflägen gleich, ne? Ja, doch. Jetzt bitte. Jetzt bitte. Was für eine Scheiße. Ja, es läuft doch. Es läuft doch der Stream. Ihr habt ja alle gesehen, ey. Alle. Alle vier. Nein. Ich komm nicht runter. Was für eine Scheiße, ey. Ich bin auch noch oben. Ich häng hier oben. Ich komm nicht runter. Jungs, wir müssen aber nur rein und raus. Nein. Wir müssen aber nur rein und raus. Besser.